Hallo, es gibt sicherlich nur sehr wenige Menschen auf der Welt, die den legendären Brüsseler Dio nicht kennen. Dieses Mal möchte ich Ihnen etwas über sein kleines Exemplar erzählen. Es heißt Rise Imedi und kommt aus Nara, das im südlichen Teil von Zentral-Honshu in Japan liegt. RYSY Imedi wurde in einer Familie mit großen Bruce Lee-Fans geboren. Seit seinem ersten Lebensjahr rezensierte er mit ihnen alle Filme von Brüssel IIA. Daher ist es nicht verwunderlich, dass das Kind fast von der Wiege an anfing, sein Idol nachzuahmen und seine Bewegungen zu wiederholen. Das hat dem Film sehr gut getan, da sich die E-Mail-Feature-Videos zunächst wie ein Virus im Internet verbreiteten. Anschließend begann er, in den beliebtesten Fernsehsendungen mitzuwirken. Er besuchte auch Italien, Belgien, Singapur, Amerika und andere Länder. Der Vater des Jungen ist selbst Sportler und erkannte sofort, dass sein Sohn echtes Talent hat, und übernahm die Aufgaben seines Trainers. Hier scheint Talent Eltern und Kind zusammengebracht zu haben. Der Junge machte bereits im Alter von 5 Jahren sehr schnelle Fortschritte. Er hat die Szene des Kampfes mit Nunchucks perfekt synchronisiert und kopiert, ganz nach der Art der Filmdrachen. Der Effekt war auf Schlittschuhen unglaublich. Er kämpfte nach dem Prinzip, nicht zu denken, sondern man muss fühlen. Und plötzlich sehe ich, dass dieses Gefühl von dem kommt. Mission, sagt der Vater des Jungen. Übrigens, auch wenn Richis Eltern Fans sind, versichert die Brüsseler Kunst, dass sie das Kind nicht gezwungen haben, die Legende nachzuahmen. Es war sein eigener Wunsch, als er sein zukünftiges Idol zum ersten Mal sah. Er war ein Jahr lang auf der Leinwand. Schon damals begann er, sein Idol nachzuahmen. Später kamen Nunchakus ins Spiel und seine Eltern erkannten, dass dies eine großartige Möglichkeit war, ihn an den Sport heranzuführen. Während andere Kinder in seinem Alter mit Spielzeug spielen, übt der Junge mit Nunchakus, und die Art, wie er damit umgeht, ist in seinem Alter wirklich erstaunlich. In den 70er Jahren des 20. Jahrhunderts demonstrierte Bruce Lee in seinen Filmen die Fähigkeit, eine exotische Waffe auf der Leinwand zu kontrollieren. Sie war nicht schlimmer als ein scharf geschärftes Samurai-Schwert und die Welt verfiel in Nunchaku-Manie. Die Technik des Kampfes mit Nunchucks besteht in einer schnellen Rotation in verschiedenen Ebenen, einem unerwarteten Fangen mit einer Hand in die andere und natürlich mit schwingenden, peitschenartigen Schnappangriffen und kurzen Schlägen, die verwendet werden, um verletzliche Stellen am Körper des Gegners zu treffen. All dies schafft ein einzigartiges Kampfmuster mit Nunchucks. Um diese Waffe perfekt zu beherrschen, muss man hart arbeiten und viele Jahre lang trainieren. Dank der Leidenschaft für Kreativität und Talent der großen Brüsseler IIA scheut der kleine Lux keine Mühen und trainiert jeden Tag. Da er bereits 1,5 Stunden zur Schule geht, fällt das Training gleich zu Beginn des Tages, nämlich um 6 Uhr morgens. Nach seiner Rückkehr nach Hause beginnt der Junge, an Kraft und Beweglichkeit zu arbeiten. Er übt wirklich Schläge und Traumtraining. Chuckys Vater erzählt, wie er täglich das Aufspringen vom Boden übt, wobei eine Hand nur von 2 Fingern unterstützt wird. Er verfügt für sein Alter über eine erstaunliche körperliche Stärke und Muskelentspannung. Wenn er sich für Outdoor-Aktivitäten in der Schule umzieht, merken seine Klassenkameraden natürlich, wie muskulös der Junge für sein Alter ist. Eltern sagen, dass sie einige Techniken nach dem Vorbild anderer Stars der 80er und 90er Jahre trainieren, beispielsweise des ähnlichen Jackie Chan. Aber die Hauptinspiration des Jungen ist immer noch das Skaten. Darüber hinaus sind sie sicher, dass es sich um eine Bewunderung für das Erbe des Kriegers handelt. Sein Talent, das sie an ihren Sohn bindet, ist ein gemeinsames Interesse, das sie zusammenhält. Auch er ist auf dem Vormarsch und lernt unter der Anleitung seines Vaters die Yando-Technik. Der von Skatern erfundene Weg der führenden Faust. Die sportlichen Fortschritte des Jungen sind erstaunlich. Es ist sehr unwahrscheinlich, dass Sie ein anderes Kind kennen, das Liegestütze an 2 Fingern einer Hand machen kann. Es gibt ein Video, in dem Bruce Einfinger-Liegestütze macht. Man sagt, es ist eine Versammlung, aber wenn es wirklich möglich ist, dann denke ich, dass der Junge es wie eins machen wird. Es gibt Menschen, die meinen, es sei für sein Alter eine zu große Belastung und er müsse mehr Zeit mit Gleichaltrigen verbringen. Schnell, aber er behauptet, tun und lassen zu können, was er will, und trainiert lieber als mit Freunden zu spielen. Derzeit hat das junge Talent eine riesige Fangemeinde, die in den sozialen Netzwerken viele Fotos und Videos von seinen blitzschnellen Schlägen und Tritten teilt. Allein auf Instagram liegt die Zahl der Abonnenten bei knapp 1 Million. Es gibt auch jede Menge begeisterte Kritiken.
Darüber hinaus betreibt er einen YouTube-Kanal, auf dem seine Eltern Videos von den Trainingseinheiten ihres Sohnes posten. Sogar UFC-Stars bewundern die Fähigkeiten des japanischen Schülers. Champion John Wick Jones hat bereits den jüngsten Champion im Halbschwergewicht in der Geschichte dieser Organisation gewonnen. Bruce Buffer, der offizielle Oktagon-Ansager bei UFC-Events, veröffentlichte ein Video auf seiner Seite und schrieb, dass der junge Mann zweifellos Talent habe. Mit der richtigen Pflege kann er leicht zum Kampfsportler oder Actionfilmschauspieler werden. Es hängt alles von seiner Beharrlichkeit und seinem Wunsch ab. Der Junge wurde zur japanischen Premiere von Kingsman The Golden Ring eingeladen. Zu diesem Anlass hatte er eine ganze Reihe thematischer Fotos im Angebot. Darüber hinaus waren unser junger Held und Donnie Yen, der im gleichnamigen Film den IP-Mann spielte, bei der jährlichen Gedenkveranstaltung für die Brüsseler IIA, die Donnie ermutigte, weiter zu trainieren und zu entscheiden, was als nächstes zu tun sei. Der Lux selbst hatte jedoch bereits sein Debüt gegeben und spielte im Film Ulanski Dur mit. Da er erst 7 Jahre alt war, war seine Rolle ziemlich schwierig. Der Junge musste die Techniken selbstständig ausführen und mit den anderen Schauspielern kommunizieren, einschließlich der Kampfszenen. Sein edler Vater sagt, dem jungen Talent sei das Schlagtraining nie peinlich gewesen. Sowohl auf einer Handykamera als auch als Objektivziel an einem echten Filmset. Er genießt einfach den Prozess selbst und hat wie sein Eislaufidol keine Angst vor öffentlicher Aufmerksamkeit. Er ist jetzt 10 Jahre alt, bereits ein Schuljunge und trainiert immer noch hart. Zudem wird die Übung schwieriger, die Gelenke in den Händen sind bereits verhärtet. Er arbeitet jeden Tag unermüdlich an sich. Und das alles, damit er genauso schnell skaten und sich bewegen konnte wie sein Idol. Trotz seiner wachsenden Ruhmeszüge versicherte sein Vater, dass er die Schultern seines Sohnes nicht übermäßig unter Druck setzen würde. Ich möchte, dass er mit aufrichtigem Herzen tut, was er liebt, und niemals aufgibt. Wenn er sich daran erinnert, wird es ihm weiterhin gefallen. Kürzlich arrangierte der Vater für seinen Sohn einen Besuch am Grab von Brüssel II. Rüsi drehte dort mehrere Videos und war unglaublich glücklich. Unter diesen Fotos und Videos gab es viele Kommentare dieser Artikel. Ja, die Seele Brüssels ist in diesen Jungen eingedrungen. Manche mögen es glauben, manche führen es auf Talent zurück. Es ist jedoch klar, dass IMEI allein das Ergebnis erzielt. Ob ein Junge ein echter Star wird, lässt sich durch harte Arbeit nicht vorhersagen. Wir werden sehen, wann es aus dieser sorgfältigen Aufmerksamkeit erwächst. Als Kind kann er immer noch nicht fliegen, aber ich bin fest davon überzeugt, dass die Entschlossenheit, die er zeigt, ihm eine große Zukunft bescheren wird. Und das ist alles für heute, Freunde. Wenn das Video interessant war, schreiben Sie Kommentare und bis bald.